Guten Morgen, guten Tag, guten Abend, gute Nacht, Tag, Hallo, Servus, Auf Wiedersehen, Grüß dich, Grüß Gott, Tschüss, Ciao, Gehen wir, Bis später, Bis bald, Bis morgen, Bitte, Danke, Dankeschön, Danke sehr, Bitteschön, Es tut mir leid, Entschuldigen Sie, Verzeihung, Wie geht es Ihnen? Wie geht es? Gut, sehr gut, so lala, schlecht, nicht gut, es geht, ja, nein, wie heißen Sie? Wie heißt du? Ich heiße, es freut mich, gleichfalls, Herr, Frau, Fräulein, woher kommen Sie? Woher kommst du? Ich komme aus, wo wohnen Sie? Wo wohnst du? Ich wohne in, wie alt sind Sie? Wie alt bist du? Ich bin Jahre alt. Sprechen Sie Deutsch? Sprichst du Englisch? Ich spreche kein... Verstehen Sie? Verstehst du? Ich verstehe nicht. Ich weiß nicht. Können Sie mir helfen? Kannst du mir helfen? Natürlich, gerne. Kann ich Ihnen helfen? Kann ich dir helfen? Wie bitte? Wie heißt auf Deutsch? Wo ist, wo sind? Es gibt. Was ist los? Das macht nix. Das ist mir egal. Keine Angst. Ich habe es vergessen. Jetzt muss ich gehen. Ich habe Hunger. Ich habe Durst. Ich bin krank. Ich bin müde. Ich habe Langweile. Ich möchte. Ich hätte gern. Das gefällt mir. Prima. Doll. Super. Gesundheit. Herzlichen Glückwunsch. Sei ruhig. Willkommen. Viel Glückwunsch. Viel Glückwunsch. Schauen Sie mal. Schau mal. Bitteschön. Was darf sein? Sonst noch etwas? Bitteschön. Zau'n bitte. Stimmt so. Ich bin satt. Mir ist schlecht. Es tut mir weh. Ich liebe dich. Du fehlst mir. Alles ist in Ordnung. Wie wäre es mit... Was für ein... Nicht wahr?